Bitte verzeih meine überhastete Handschrift, Claudia. So viel ist geschehen und nur so wenig davon ist gut. Ich bin wieder auf einem Schiff nach Konstantinopoli und verfolge einen Mann, dessen Verrat mir bisher entgangen war. Prinz Ahmed, Süleymans Onkel, ist der Anführer der hiesigen Templer. Er ist der Drahtzieher hinter der Masyaf-Expedition und wird vor nichts zurückschrecken, um sich die Schlüssel zu beschaffen, die nun allesamt in der Hand der Assassinen sind. Was mich zurückhält? Warum ich die Schlüssel nicht selbst benutze und diese Narren vergesse? Nun, ich war unvorsichtig. Die Templer wissen von Sophia und suchen nach ihr. Oh, Claudia, sollte ihr irgendetwas zustoßen, ich würde mir niemals verzeihen. Ich habe sie in einen Krieg hineingezogen, von dem sie nichts ahnt. Und es wäre allein meine Schuld, sollte sie dabei zu Schaden kommen. Bürger des Reiches und Reisende aus fremden Ländern, gebt Acht! Auf Befehl der Janitscharen gibt es neue Regelungen für alle, die unsere schöne Stadt bereisen. Wisset, dass eine Belohnung von 10.000 Akçe bedingungslos demjenigen ausgezahlt wird, dessen Informationen uns helfen bei der Ergreifung des furchtbaren Suikastçı Ezio Auditore. Findet ihr meine Weste nicht zu? Ein Kopfgeld auf mich, oder was? Es ist, als hätte ein Blinder. Kann man nicht dicht, oder was? Und wir befinden uns jetzt in Sequenz Nummer 8. Das Ende einer Ära. Es darf nicht behauptet werden, dass das erhabene Konstantiniye nur zuschaute und seine stolzen Bürger in der Not alleine ließ. Wir müssen die assassinische Bedrohung finden und vernichten. Runter, Mist. Dann geh. Dein Wunsch war mir Befehl. Und sag mal, wo ist der Schmied? Schmiedbauer, wo bist denn? Einen guten Abend. Ich hab gehört, du hast was Neues. Pass auf, drum ist der Schneider. Nicht schlecht. Tyrannen. Ja, Freunde, her damit. Raus mit den Moneten. Nein, die betteln. Mein Gott, Dreckspack! Du Dieb! Schande über euch! Ja, nix Schande, es gibt eine Mission. Weg mit euch, Tyrannen! Fräulein Sophia, ist die daheim? Oder haben sie sie schon entführt? Ja, dann mal sagen, wie's da ausschaut. Waren die Buben schon da? Und Fräulein Sophia, die hier. Die Leiche untersuchen. War das Yusuf? Kann das sein? Schaut aus wie Yusuf. Ihr habt euch die Ruhe verdient, Bruder. Requiescat in pace. Brüder! Komm, et gibt Vergeltung. Schwestern! Für meinen toten Bruder. Die ganze Stadt lehnt sich gegen uns auf, während Yusufs Mörder vom Arsenal aus zuschaut und lacht. Kämpft mit mir und zeigt ihm, was passiert, wenn man die Wege der Assassinen kreuzt. Okay, Mann. Ezio im Rachemodus. Wobei, was sag ich? Im Rambo-Modus. Er muss gehen. Ein guter Zeitpunkt zum Gehen. Reine für die Bruderschaft. Jawohl, Mann. Dreimal mehr doch. Den Sauhaufen. Nehm ich Zeit worden. Ahmed, du Trottel, wo bist denn? Du bist ja fällig. Seine Zeit nahte, seine ja. Indem er geht. Okay, Kumpel, wo war meiner? Der gehört doch nicht auf, gell? Ja, los, weiter so! Na also, ich wusste doch, ihr könnt das! Gütiger Gott, rette mich! Der fix, bleib unten. Seht das? Spezialmodus. Man übertreibt der Ezio. Ergreift ihn! Jetzt! Pack den Bastard! Moment, hier doch. Der wollte ich vorstellen. Kein Entrinnen. Alter, da plumpst grad runter, gell? Hier plumpst gleich noch. Der Fick, was ist da los? Die Plumpssucht. Ich weiß nicht. Deine Zeit ist gekommen, Assassine. Du versuchst dich am Spiel. Hey, Ahmed, du Trottel. Aber du verstehst die Steine nicht. Ja, bin fällig. Wo ist sie? Diese Wut. Wo ist sie? Falls ihr denkt, ihr könntet verhandeln, dann tötet mich, und zwar schnell. Schade, dass es so weit kommen musste. Zwei Männer, die Freunde sein sollten, streiten um die Schlüssel zu einer Bibliothek. Wir haben beide dasselbe Ziel, Ezio. Nur andere Methoden. Erkennt ihr das nicht? Frieden Stabilität und eine Welt, in der die Menschen ohne Furcht leben. Menschen suchen Wahrheit, ja. Doch auch wenn sie sie haben, erkennen sie sie nicht. Wie bekämpfen wir derlei Ignoranz? Freiheit mag chaotisch sein, Ahmed, aber sie ist unbezahlbar. Natürlich. Und wenn alles zerbricht und das Licht der Zivilisation verblasst, wird Ezio Auditore sich aus dem Dunkel erheben und stolz verkünden: Ich blieb meinem Credo treu. Ich öffne diese Bibliothek und finde den großen Tempel. Und mit der dort versteckten Macht werde ich den Aberglauben zerschmettern, der die Menschen trennt. Nicht in diesem Leben, Ahmed. Bringt die Siegel zum Galataturm, wenn ihr soweit seid. Tut dies und Sofia wird verschont. Die Armee meines Bruders wird bald hier sein, Ezio. Und danach ändert sich alles. Wie lange seid ihr schon hier? Lange genug. Ich ließ Ahmed seit seiner Rückkehr verfolgen. Doch ich rechnete nicht mit so etwas. Und was denkt ihr jetzt? Er ist ein ehrlicher Mann. Doch seine Templerfantasien sind sehr gefährlich. Sie halten der Wirklichkeit nicht stand. Die Welt ist ein Flickenteppich aus vielen Farben und Mustern. Ein gerechter Führer sollte das feiern und nicht dagegen vorgehen. Er fürchtet die Unordnung, die aus Unterschieden entsteht. Deshalb schaffen wir Gesetze für alle. Einen Kanon, der für alle gleichbindend ist. Şehzadem, zurück! Halt, Soldat! Dieser Mann ist nicht unser Feind. Es wäre eine Herausforderung, einen Sohn wie euch zu haben. Ihr seid noch nicht tot, alter Freund. Ezio, verschont meinen Onkel, wenn ihr könnt. Würde euer Vater? Nein. Brand Ahmed, der wird net verschont. Der wird erschlung. Ja, pass uff, nach dem ganzen Chaos do flitz ich do ummi. Oh, Scheiße. Do mann ich immer net aussi. Do waren die Mauern so hoch. Lokalisieren. Ein goldenes Siegel. Wo sind die? Ein goldenes Siegel. Sollte ihn zur Vernunft bringen. Ich bin unschuldig. Oh, und er ist kein Wachmann. Ja, pass mal uff. Do war der Doktor, gell? Ja, wir sollten die Medizin noch finden. Falls wieder ernst wird. Vertraut dem Wissen eures eigenen, vertraut. Das war's. Kommt jederzeit wieder zu mir. Die Festung wird angegriffen. Tatsächlich. Moment, Buam, ich komm gleich. Ich renovier noch e bissel. Wenn das so weitergeht, bin ich in kürzester Zeit ruiniert. Ja, Kumpel, hat er Geld? Hammer. Exakt. Dann bis nächstes Mal. Bei der Schmied. Zwecks der Rüstung. fertigen Werkzeuge für das Bitte, werd mer reparieren. Der Reiterbrustschutz. Der kost mi 14.000. 13.000, oh Gott. Könne mer nimmer leisten. Bis dann, Herr. Auf ein baldiges Wiedersehen. Aber schaut das geil aus? Schon, oder? Der Atlas, den brauch ich jetzt net. Muss ich bitte umsassen. Den Streitschlichten. Schnauze! Sonst Beule. Und wegfahre. Ich glaab, sie sin mer auf die Fersen. Ich weiß net, bin jetzt hier in meiner Feste drin. Reißen mir die meine Bude nieder, die Säcke. Mer müsst grad mal umgehn. Moment. Sag mal, wo legst du deine Der flieht. Ja, Moment mal. Der hat doch was zu verbergen. Da brennt die Luft. Und wie die brennt. Also, Burm, es reicht mer mit den Templer. Hart, aber herzlich. Do herin. Möcht ich mache. Weil scheiß drauf. So wichtig kann ich net sei. Bleib ich lieber do mit. Hast du das Gesicht? Ich gehe euch sofort. Sofort. Ich höre, dass die Stadt fürchtet. Ich darf den bitten. Der Polizist ein bisschen. Ja, ja. Ziemlich flott für einen Toten. Ha! Jetzt stirbst du! Schneller! Er hängt uns an! Männer, wo bin ich? Pass auf, Ziel is do drüben. So, mein Bootsmann, der wart do drüben. Wie mer halt. Zum wiederholten Male reisen mer ins Galata-Bezirk.